Seitdem ich meine Abonnentenzahl versteckt habe, habe ich pro Tag 10 bis 15 Abonnenten dazu bekommen. Vorher habe ich 100 Abonnenten in 10 Wochen bekommen und jetzt waren es 200 Abonnenten in 5,5 Wochen. Also Hälfte der Zeit und doppelt so viele Abonnenten. Willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich habe euch ja versprochen, dass ich euch meine Tipps und Tricks dazu gebe, wie ich innerhalb von 7 Monaten die 1000 Abonnenten geknackt habe. Ich weiß, das hört sich jetzt nach wenig an, ist auch nicht so viel. Das soll einfach so ein kleines Motivationsvideo sein für kleine YouTuber da draußen, die eben irgendwie nicht so schnell wachsen, nicht so schnell an Abonnenten kommen, oder für Leute, die mit dem Gedanken spielen, mit YouTube anzufangen und sich noch nicht so sicher sind. Es kann wirklich sehr schnell gehen und ja, das soll euch einfach motivieren und euch dabei helfen, eine Community aufzubauen. Ich bin seit 2014 offiziell auf YouTube, also ich hatte mein ganz normales Profil, so wie ihr wahrscheinlich auch, und war dadurch auch immer sehr aktiv in der Community. Also das heißt, ich bin meinen Lieblings-YouTubern gefolgt und war da einfach sehr aktiv. Ich empfehle euch das, bevor ihr mit YouTube anfangt oder halt allgemein immer, dass ihr die Glocke bei euren Lieblings-YouTubern anmacht. So könnt ihr einer der ersten sein, die unter dem neuesten Video von eurem Lieblings-YouTuber kommentieren. Ich sage das aus dem Grund, weil so war das bei mir, bevor ich mit YouTube richtig angefangen habe, bevor ich mein erstes Video hochgeladen habe, hatte ich schon 50 Abonnenten ohne Video. Das ist sehr wenig, klar, aber ich hatte also schon ein paar so Leute gesammelt, die eventuell in der Zukunft an Videos interessiert wären, weil ich eben die ganze Zeit bei meinen Lieblings-YouTubern aktiv war. Ich habe immer kommentiert. Ich sage das euch, damit ihr seht, wie wichtig es ist oder ja, was für eine Auswirkung das haben kann, wenn man aktiv in so einer Community ist. Leute werden wirklich auf einen aufmerksam und ja, abonnieren einen einfach. Dadurch, dass ich aktiv war in dieser Community, bin ich eben mit anderen Leuten in Kontakt gekommen und die haben praktisch schon darauf gewartet, dass ich ein Video irgendwann hochlade. Das wäre wirklich mein erster Tipp für euch. Seid in dieser YouTube-Community aktiv, besonders in der Nische, in der ihr später Videos machen wollt. Interagiert mit den anderen Fans, mit den YouTubern selber, wenn es geht, wenn die noch nicht so groß sind, und baut euch da ganz langsam eine Plattform auf. Das bringt euch jetzt nicht 1000 von Abonnenten, aber so nebenbei, dass man einfach ein paar Kontakte knüpft. Als ich dann wirklich angefangen habe mit YouTube, habe ich dann darauf geachtet, dass ich diese ganzen 0815 Sachen beachte, also Nische aussuchen, ganz, ganz wichtig. Also ihr müsst schon irgendeinen Mehrwert bieten, Entertainment oder Wissen einfach weitergeben. Das ist eigentlich eines der wichtigsten Punkte, dass man sich klar macht, in welche Nische möchte ich einsteigen und dann sich irgendwie auf 2, 3 Themen fokussiert, um die es in den meisten Videos gehen wird. Also bei mir ist das ja mein eigenes Business. Dann Mindset, ich mache ganz viele Videos über positives Denken, über das Gesetz der Anziehung, und ich plane in Zukunft auch Lifestyle-Videos zu machen, also Vlogs über mein Leben, damit ihr mich einfach besser kennenlernt. Also sucht euch 3 Themen aus, um die es in euren Videos geht, und bleibt dabei, damit ja, Zuschauer genau erkennen, in was für eine Nische ihr da spielt. So, jetzt kommen wir aber zu etwas, was mir wirklich sehr viel geholfen hat, und zwar die Keyword-Recherche. Richtige Tags und Keywords anwenden unter dem Video. Tags, das sind Suchbegriffe, nach denen Zuschauer suchen, und du willst natürlich, dass sie dich finden. Das heißt, du musst genau diese Tags als Keyword in deinen Videos verwenden, damit du gefunden wirst. Wie ich nach den richtigen Keywords gesucht habe, das zeige ich euch. Und zwar, es gibt verschiedene Plugins für Google Chrome, für den Browser, und dieser Plugin zeigt euch einfach, welche Tags bei Videos von anderen Leuten verwendet wurden. Das heißt, wenn ihr ein Video machen wollt, keine Ahnung, so wie ich jetzt gerade, wie ich 1000 Abonnenten auf YouTube erreicht habe, dann gebt ihr ein 1000 Abonnenten bekommen oder sowas und schaut nach den ersten 2, 3 meistgeschautesten oder einfach die ersten 2, 3 Videos, die vorne auftauchen. Und wenn ihr auf ein Video draufklickt, könnt ihr an der Seite rechts einfach sehen, welche Tags diese Person verwendet hat. Und diese Tags sind ja dann höchstwahrscheinlich auch einer der vielen Gründe dafür, warum diese Person auf Seite 1 ist, beziehungsweise ganz oben auftaucht. Und ich würde einfach die aussagekräftigsten Tags kopieren und dann in mein Video einfügen. Also ich persönlich mache das so, ich nehme jetzt nicht Videos von YouTubern, die sowieso 1 Million Abonnenten haben, weil
Die sind dann nicht unbedingt wegen der Tags auf der ersten Seite von YouTube, wenn man nach ihnen sucht, sondern eher, weil sie halt Fame sind. Aber von so mittelgroßen bis kleinen YouTubern schaue ich nach den Tags. Diese Keywörter solltet ihr dann nicht nur bei Tags einfügen, sondern auch in euren Titel oder in eure Beschreibung einfügen. Dadurch werdet ihr einfach schneller gefunden und ja, YouTube weiß, dass euer Video angezeigt werden kann, wenn jemand nach diesem Begriff sucht. So, dann kommen wir zur Videoverbreitung. Also ich habe dann, wie gesagt, diese Keyword-Recherche gemacht, habe mein Video hochgeladen mit diesen Tags und danach musste ich mein Video verbreiten. Also ich wusste, dass jetzt nicht vom ersten oder zweiten Video an die Leute automatisch auf mich kommen werden. Manchmal haben mir Leute Glück und sie gehen direkt viral. Bei mir war das nicht so. Ich habe mir erstmal gedacht, wie kann ich jetzt mein Video verbreiten? Wie kann ich mein Video an die Leute bringen? Was ich dann einmal ausprobiert habe, über die Plattform Fiverr. Und zwar, da kann man eingeben YouTube Promotion, YouTube Marketing. Und dann wird dein Video, also du bezahlst dann jemanden, keine Ahnung, es kostet vielleicht 10 Euro oder so. Und die verbreiten dein Video dann über Facebook-Gruppen, Twitter, Telegram-Gruppen und sowas. Und ehrlich gesagt, ich weiß nicht, ob es was gebracht hat. Ich hatte schon dann einige Views, aber das waren so Views aus Indien, Pakistan, auch aus Nordamerika. Aber ich meine, ich rede ja Deutsch in meinen Videos, deswegen habe ich das nicht so gut durchdacht. Also es hat mir nichts gebracht. Ich hatte die Views dann, aber ich hatte ja dann dadurch keine loyale Community irgendwie aufbauen können. Deswegen habe ich es dann gelassen. Es gibt kaum jemanden auf Fiverr, der Werbung macht in einer deutschen Community. Deswegen habe ich das dann gelassen. Wenn ihr englischsprachige Videos machen solltet, kann das hilfreich sein. Müsst ihr ausprobieren. Was ich mir dann aber gedacht habe, war gut, die verbreiten ja die Videos hauptsächlich in Facebook-Gruppen. Dann kann ich das ja eigentlich selber machen. Weil ich kann ja auch einfach in Facebook in irgendwelche Gruppen rein und dann mein Video posten. Und das habe ich dann auch gemacht. Ganz wichtig ist es, die Gruppen müssen auch zu eurer Nische passen. Es gibt die einen Gruppen, die sind für YouTuber, also YouTube-Push-Gruppen und Views-Gruppen und Abonnentengruppen und sowas. Ich finde, die bringen jetzt nicht wirklich viel, weil jeder kämpft da für sich. Aber sagen wir, ihr macht jetzt Koch- und Backvideos. Dann geht in Facebook-Gruppen rein, die sich über Kochen und Backen unterhalten oder wo Leute Rezepte miteinander austauschen und so. Und postet da eure Videos rein. Seid nicht schüchtern, wenn ihr wisst, meine Videos sind gut, meine Videos können jemandem helfen oder einfach für Unterhaltung sorgen. Dann geht in Gruppen rein, die sich für eure Videos interessieren könnten und postet eure Videos rein. Kommen wir zu Nummer 4, mein absoluter Geheimtipp. Ich habe auch in mehreren YouTube-Facebook-Gruppen darüber diskutiert, ob das wirklich so viel gebracht hat, wie ich denke. Aber ich bin mir sicher, das war der ausschlaggebende Punkt auf meinem Kanal, warum er von heute auf morgen so rasant gewachsen ist. Ich habe meine Abonnentenzahl versteckt. Seitdem ich meine Abonnentenzahl versteckt habe, habe ich pro Tag 10 bis 15 Abonnenten dazu bekommen. Das hört sich jetzt nicht nach viel an, aber über einen längeren Zeitraum verteilt ist das wirklich sehr viel. Besonders wenn du in den ersten paar Monaten oder Wochen von YouTube pro Tag oder pro Woche vielleicht einen Abonnenten hattest. Das heißt, versteckt eure Abonnentenzahl. Wenn ihr nämlich 10, 15 Abonnenten habt und andere Leute kriegen zwar eure Videos vorgeschlagen und die sehen, dass ihr einfach so wenig Abonnenten habt, dann kann das schon dazu führen, dass man euch gar nicht erst abonniert. Ich weiß nicht, woran es liegt, ist irgendein psychologischer Effekt, aber Leute folgen ja eher Leuten, den anderen Leuten folgen. Ihr wisst, was ich meine. Deswegen, ich würde sagen, bis ihr so die 500, 600 erreicht habt, versteckt eure Abonnentenzahl. Niemand braucht wissen, wie viele Abos ihr habt. Wenn ihr gute Videos macht, werden sie euch dann trotzdem abonnieren, selbst wenn sie nicht sehen, wie viele Abos ihr habt. Aber ich finde schon, es kann abschreckend sein, wenn Leute sehen, du hast 20 Abos. Ich habe nämlich immer mitgeschrieben und dokumentiert, wann ich wie viele Abonnenten geknackt habe, meine Meilensteine. Und wo ich halt gemerkt habe, dass die Abonnentenzahl zu verstecken wirklich so krass viel gebracht hat. Und zwar, wie gesagt, ich habe am 27. August 2020 mein erstes Video hochgeladen. Zu dem Zeitpunkt hatte ich schon 50 Abonnenten, weil ich ja vorher schon in dieser YouTube-Community aktiv war, wie ich euch schon erzählt habe.
Ich habe dann 6,5 Wochen gebraucht, um die 200 Abonnenten-Marke zu knacken. Das heißt, ich habe 6,5 Wochen gebraucht, um 150 Abonnenten neu dazu zu kriegen. Darauf habe ich sogar länger gebraucht, um weniger Abonnenten dazu zu kriegen. Also 10 Wochen für 100 Abos. Vorher waren es ja 6,5 Wochen für 150 Abos. So, also ich war da irgendwie langsamer unterwegs, keine Ahnung. Genau, dann waren wir am 24. Dezember, an Heiligabend, waren wir bei 300 Abonnenten. Ab diesem Zeitpunkt habe ich meine Abonnentenanzahl versteckt. Und ich habe kein Video hochgeladen. Und in diesem Zeitraum habe ich vom 24. Dezember bis zum 31. Januar, das sind 5,5 Wochen, habe ich 200 Abonnenten dazu bekommen. Und ich habe in diesem Zeitraum, wie gesagt, kein Video hochgeladen. Das heißt, vorher habe ich 100 Abonnenten in 10 Wochen bekommen und jetzt waren es 200 Abonnenten in 5,5 Wochen. Also Hälfte der Zeit und doppelt so viele Abonnenten. Da wusste ich, es liegt wirklich daran, dass die Leute meine Abozahl gar nicht sehen können. Die können gar nicht sehen, dass ich neu bin auf den ersten Blick und abonnieren mich daraufhin wahrscheinlich einfach. Und danach ging es los, also am 2.2. habe ich erst mein nächstes Video hochgeladen und dann ging es so weiter. Ich hatte jetzt ab dem Zeitpunkt 10 Abos pro Tag oder mehr und konnte wieder 300 neue Abonnenten innerhalb von nur 4,5 Wochen dazu bekommen. Dann war ich am 4.3. bei 800 und habe dann nochmal 3 Wochen gebraucht, um die 1000 Abos zu knacken. Somit habe ich am 27. August 2020 mein erstes Video hochgeladen und am 27. März 2021, also 7 Monate später, 1000 Abonnenten geknackt. Klar, es liegt an mehreren Faktoren, aber probiert es einfach mal selber aus, wenn ihr schon YouTube macht. Meine Analytics haben sich auch richtig verbessert, also meine Wiedergabezeit, die Aufrufe und allgemein wie viele Abos ich pro Monat dazu bekomme, ist auch alles nach oben gegangen. Man kann jetzt nicht sagen, dass das nur daran liegt, dass meine Abos unsichtbar waren, aber das war auf jeden Fall einer der größten Gründe dafür. Ich hoffe, dass wenn ihr selber ein kleiner YouTuber seid, wenn ihr selber neu seid oder kurz davor seid mit YouTube anzufangen, dass ihr diese Tipps und Tricks anwenden könnt. Falls ihr das macht, lasst mich bitte wissen, wie das für euch gelaufen ist. Wenn ihr Fragen habt an mich direkt, dann stellt sie bitte unter mein Video. Ihr könnt mir auch privat schreiben auf Instagram. Stellt mir eure Fragen und ich werde sie dann in einem zukünftigen Video beantworten. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal.